Mir ist der Feuerstahl abgefallen. Guck mal hier, das Ding ist einfach abgefallen hier. Wish, enttäusch mich doch einmal nicht. Einmal nicht enttäuschen. Der ist Schrott, kannst du vergessen, Mann. So ein der Scheiß. Also Feuerstahl kannst du, die Axt kannst du vergessen. Also, du die Axt geil, dann hol dir lieber eine ganz eigene Axt vom Baumarkt. Die kann mehr. Die kann mehr als diese Scheiß-Axt für 33 Euro. Also was soll denn der Scheiß? Wo ich schon wieder mies beschissen, Mann. Frech ist das.